Hallo zusammen! Mein heutiges Thema ist Erbschaftssteuer Teil 4 und im Speziellen das nicht begünstigte Vermögen. Ich habe Ihnen in Teil 3 gesagt, was das begünstigte Vermögen ist, nämlich alles das, was Sie zwingend und tatsächlich für die Erzielung Ihrer Einnahmen benötigen. Heißt natürlich im Umkehrschluss, alles andere ist nicht begünstigt. Damit man aber nicht so viel Gestaltungsspielraum hat, sagt der Gesetzgeber einem auch so ein bisschen, was er als nicht notwendiges Vermögen ansieht. Das sind zum Beispiel alle GmbH-Beteiligungen, die Sie halten, die weniger als 25% betragen, oder an Fremde vermietete Immobilien. Dazu gehört übrigens auch Ihr Personal. Und da sehen Sie auch die Diskrepanz. In Ihrer Bilanz mussten Sie das aktivieren, weil Immobilien an das Personal notwendiges Betriebsvermögen ist, und in der Erbschaftssteuerrecht wird es wieder rausgenommen, weil es kein begünstigtes Vermögen ist. Der Oberknaller ist aber, dass Ihre Forderungen aus Lieferung und Leistung, Ihr Geldvermögen, das kann auch zu Nichtbegünstigung führen. Da wird ein sogenannter Geldcheck gemacht. Ja, der ergibt dann, Sie dürfen es begünstigt oder als nicht begünstigt ansetzen. Der Saldo aus dem nicht begünstigten Vermögen ist nicht begünstigt, heißt, wird mit seinem Zeitwert als Erbschaft bzw. Schenkung angesetzt. Davon abgezogen werden natürlich die persönlichen Freibeträge, aber einen eigenen sachlichen Freibetrag bekommt dieser Teil des Vermögens nicht. Thanks for watching.